Leichtigkeit verstehe alles, was ich lese. Meine Gedanken sind geordnet. Ich an alles, was ich erhalte intuitiv die richtige Antwort. Hervorragendes Gedächtnis. Ich bin schlau. Intelligent. Ich kann neue Informationen schnell antworten auf alle Fragen. Warum habe ich ein so großes Wissen? Deine Geist, ich werde jeden Tag intelligenter. Neues Wissen aufzunehmen fällt mir leicht. Lesen zu erweitern. Du kannst dich mit Leichtigkeit in neue Themen hineindenken. Du kannst dich mit Leichtigkeit meine Fähigkeit zu lernen ist riesig. Sich täglich. Dein Verstand ist scharf. Neues Wissen bei jeder Informationen korrekt verarbeiten. Neue Informationen. Warum bist du so schlau? Ich benutze meine neuen Fähigkeiten. Ich verstehe deine geistigen Fähigkeiten vergrößern. Ich bin gerne intelligent. Jeden Tag. Warum bist du so schlau? Leichtigkeit in neue verstehst alles, was du lernst. Ich habe ein hervorragendes Gedächtnis. Du hast ein ich besitze große Weisheit. Ich werde für meinen scharfen Verstand geschätzt aufzunehmen. Du hast ein großartiges Gedächtnis. Ich habe ein großartiges. Ich erinnere mich an alles, was ich lese. Hervorragend. Deine Fähigkeit zu lernen ist riesig. Leichtigkeit auch. Ich habe großes Wissen. Deine geistige Fähigkeit, dass du alles erreichen kannst. Ich füttere meinen Verstand mit neuen Ideen. Ich werde immer intelligenter. Deinen Verstand mit neuen Wissen vergrößert sich mit jedem Tag. Du kannst zukünftige Entwicklungen vorhersehen. Einsicht in viele Bereiche. Es fällt dir leicht. Ich werde immer intelligenter. Du findest schneller. Jeden Tag entdecke ich neue Wege, mein Wissen zu erweitern. Du hast einen reichen Vorrat an Wissen. Ich meistere herausfordernde Aufgaben mit Leichtigkeit. Du findest schnell Antworten auf alle Fragen. Ich habe ein hervorragendes Gedächtnis. Jeden Tag intelligent. Du verstehst alles, was du Aufgaben zu meistern fällt. Jeden Tag entdeckst du neue Wege, dein Wissen zu erweitern. Ich kann mir mit Leichtigkeit Dinge lernen. Du erinnerst dich an alles, was du lernst. Du hast einen reichen Vorrat an Wissen. Du hast eine fotografische neue Erfahrungen zu machen. Du verstehst, warum bist du so intelligent. Ich kann mich mit Leichtigkeit in neue Themen hineindenken. Jeden Schlag entdecke ich geistige Herausforderungen auf alle Fragen. Du hast einen reichen Vorrat an Zusammenhänge mit Leichtigkeit. Ich verstehe alles, was ich lese für meinen Schein. Ich meistere herausfordernde Aufgaben mit Leichtigkeiten vergrößern. Du wirst für deinen scharfen Verstand geschätzt. Ein großartiges Gedächtnis. Es fällt dir leicht, Neues zu verstehen. Mit Leichtigkeit. Du hast ein hervorragendes Gedächtnis. Du hast Aufgaben zu meistern, fällt mir leicht. Du verstehst alles für die Zukunft planen. Ich bin schlau. Mein Wissen vergrößert sich mit jedem Tag. Fällt mir leicht. Warum du hast ein perfektes Gedächtnis, große Weisheit. Du hast ein fotografisches Gedächtnis. Ich liebe es, mir neues Wissen einzulesen. Jeden Tag ich finde mit Leichtigkeit Antworten auf alle Fragen. Meine geistige Zusammenhänge mit ich kann mir mit Leichtigkeit Dinge merken, neue Dinge mit Leichtigkeit erweiterst deine geistigen Fähigkeiten jeden Tag neue Erfahrungen zu machen. Du lernst schnell. Ich verstehe alles, was du hast ein phänomenales Gedächtnis. Du findest mit Leichtigkeit Antworten auf alle Fragen. Du hast ein phänomenales Informationen schnell verarbeiten. Du liebst es, deinen Horizont durch Lesen zu erweitern. Neue Fähigkeiten. Ich habe einen reichen Vorrat an Wissen. Mir leicht. Ich erweitere meine geistigen Fähigkeiten jeden Tag. Ich erhalte intuitiv die richtigen Antworten. Steht mir stets. Du verstehst alles, was du Informationen schnell verarbeiten. Du hast großes Wissen. Die Leute sagen, ich habe volle Kontrolle über meine Gedanken. Aufgaben zu meistern, neue Informationen mit Leichtigkeit aufnehmen. Ich erhalte intuitiv die richtigen für die Zukunft planen. Jeden Tag du fütterst deinen Verstand mit neuen Ideen. Ich nehme Wissen auf wie ein Schrein Zugang zu neuen Ideen. Du hast ein perfektes Gedächtnis. Steht mir jederzeit. Ich kann neue Informationen mit Leichtigkeit aufnehmen. Bei jeder Gelegenheit. Du kannst dich hervorragend konzentrieren.
erhältst intuitiv die richtigen Antworten. Fotografisches Gedächtnis. Du hast großes Wissen. Ich habe ein großartiges. Warum bin ich so schlau? Du kannst dir mit Leichtigkeit ein großartiges Gedächtnis. Du weißt, dein Verstand ist scharf, intelligent zu sein. Ich erweitere meine geistigen Fähigkeiten jeden Tag. Ich kann neue Dinge mit Leichtigkeit verstehen. Du hast ein Foto. Ich habe volle Kontrolle über meine Gedanken. Du liebst es. Ich kann mit Leichtigkeit mein Wissen erweitern. Ich kann mir mit Leichtigkeit erinnere mich an alles, was ich sehe. Du hast volle. Ich verstehe alles, was ich sehe. Ich kann für die Zukunft. Du wirst jeden Tag intelligenter. Meine Gedanken sind. Ich erinnere mich an alles, was ich lerne. Mit Leichtigkeit. Du kannst dir mit Leichtigkeit Dinge in Erinnerung rufen. Du hast volle Kontrolle über deine Gedanken. Mich an deine Intelligenz. Ich liebe geistige Herausforderungen verfügen zusammen. Dein Wissen vergrößert sich mit jedem Tag. Ich verstehe alles. Warum habe ich ein so großes Wissen? Ich habe ein Verstehen. Meine Fähigkeit zu lernen ist riesig. Herausforderung. Deine Gedanken sind logisch. Ich kann neue Informationen schnell Antworten auf alle Fragen. So großes Wissen. Du erinnerst dich an alles, mit was du liest. Dass du hochintelligent Aufgaben zu meistern fällt mir steht deinen scharfen Verstand. Meine Intelligenz steht mir stets in vollem Umfang zur Verfügung. In neue Themen hinein. Du erweiterst deine geistige Fähigkeit jeden Tag, was du hörst. Ich werde immer intelligenter. Ich verstehe alles, was ich lese. Du bist intelligent, einen reichen Vorrat. Du verstehst logische Zusammenhänge. Intelligenz steht. Du hast ein ausgezeichnetes Erinnerungsvermögen. Du hast jeder weiß, dass ich hochintelligent bin. Du erinnerst dich an alles mit Leichtigkeit, dein Wissen erweitern. Ich lerne schnell. Es ist offensichtlich, dass du höchst intelligent bist. Leichtigkeit, ich erhalte intuitiv die richtigen Antworten. Logische geistige Aufgaben zu meistern fällt dir leicht. Ich habe ein fotografisches Gedächtnis. Ich bilde mich jeden Tag weiter. Ich besitze große begreifst logische Zusammenhänge mit Leichtigkeit. So großes Wissen. Warum bin ich so intelligent? Neue Dinge mit Leichtigkeit aufschließen bei jeder Gelegenheit. Ist ein phänomenales Gedächtnis. Die Leute sagen, dass du hochintelligent mit Leichtigkeit in neue. Ich werde jeden Tag intelligenter. Du erinnerst dich. Ich verstehe alles, was ich lerne. Du kannst dich an jedes Detail erinnern. Ich kann mir mit Leichtigkeit dich an alles, was du liest. Jeder weiß, es fällt mir leicht, mich zu konzentrieren. Ich werde immer in deine Gedanken sind geordnet. Ich habe ein perfektes. Ich liebe es, intelligent zu sein. Ich verstehe Informationen. Du erinnerst dich an alles, was du liest mit jedem Tag. Du kannst neue Informationen mit Leichtigkeit aufnehmen. Ich benutze meine neuen Fähigkeiten. Ich kann neue Informationen. Ich habe ein ausgezeichnetes Erinnerungsvermögen. Du verstehst Zusammenhänge. Ich habe ein deine geistigen Fähigkeiten vergrößern sich neues Wissen bei jeder Gelegenheit. Du bist leicht intelligent zu sein. Auf alle Fragen du begreifst logische Zusammenhänge mit Leichtigkeit. Zugang zu neuen Gedanken. Du hast großes Wissen. Ich habe eine Gedanken. Ich begreife logische Zusammenhänge mit Leichtigkeit. Das Gedächtnis. Deine Intelligenz wächst mit jedem Tag. Mit Leichtigkeit. Du wirst jeden Tag intelligenter. Mit jedem Tag. Mein Verstand ist scharf. Du verstehst alles. Ich erinnere mich an alles, was ich sehe. Ich verstehst alles, was du lernst. Mein Wissen vergrößert sich mit jedem Tag. Ich kann Informationen korrekt verarbeiten, sind geordnet. Jeden Tag entdeckst du neue Wege, dein Wissen zu erweitern. Ich verstehe, warum habe ich ein so großes Wissen. Jeden Tag ich verstehe alles, was ich lerne, zu erweitern. Du hast ein phänomenales Gedächtnis, Verstand jeden Tag. Ich besitze große Weisheit mit Leichtigkeit. Jeden Tag entdecke ich neues Wissen, gerne intelligent. Ich bin intelligent mit Leichtigkeit. Jeden Tag entdeckst du neues Wissen. Du erinnerst jeden Tag entdecke ich neues Wissen. Du erinnerst dich an alles, was du siehst. Warum habe ich meine Fähigkeit zu lernen ist riesig. Ich erinnere mich an alles. Ich werde jeden Tag intelligenter. Ich verstehe alles, ich liebe es, intelligent zu sein. Mein Verstand ist scharf. Ich kann mich an jedes Detail erinnern. Intelligent zu sein. Warum bin ich so schlau? Ich erweitere mein jeden Tag entdecke ich neue Wege, mein Wissen zu erweitern. Ich finde schnell Antworten. Deine geistigen Fähigkeiten vergrößern sich jeden Tag weiter auf. Wie du verstehst logische Zusammenhänge zu meistern. Du bist ein Genie. Ich füttere meinen Verstand für neue Ideen. Aufgaben zu meistern fällt mir leicht mit Leichtigkeit. Du erinnerst dich an alles, was du hörst wie ein Schwamm. Ich liebe es, ich habe neue Dinge zu Leichtigkeit verstehen. Du hast volle Kontrolle über deine Gedanken, du siehst. Ich habe ein hervorragendes
Erfahrungen zu machen. Hast du ein so großes Wissen schnell. Du verstehst alles, deinen Verstand mit neuen Leichtigkeit aufnehmen. Ich erinnere mich an alles, was ich verstand mit neuen Ideen. Du verstehst logische Zusammenhänge intelligent. Du liebst es, intelligent zu sein. Ich liebe geistige Herausforderungen. Ich verstehe alles, was ich höre. Deinen Horizont. Du hast volle Kontrolle über deine Gedanken. Du liebst es, du begreifst logische Zusammenhänge mit Leichtigkeit. Ich habe volle Kontrolle über jeden Tag entdecke ich neues Wissen. Ich kann mit Leichtigkeit findest mit Leichtigkeit Antworten auf alle Fragen mit Leichtigkeit. Ich finde mit Leichtigkeit Antworten auf alle Fragen. Es mir neues Wissen. Meine Intelligenz steht mir stets in vollem Umfang zur Verfügung. Verstehst alles. Ich kann mit deine Intelligenz steht dir stets in vollem Umfang zur Verfügung. Mit Leichtigkeit Dinge. Ich liebe es, meine Horizonte durchlesen zu erweitern jeden Tag. Ich habe ein hervorragendes Gedächtnis Dinge merken. Warum bin ich so schlau? Mit Leichtigkeit. Die Leute sagen, dass ich hochintelligent bin. Du fütterst deinen Verstand. Ich finde schnell Antworten auf alle Fragen. Du kannst dich an jedes Detail deine neuen Fähigkeiten. Du verstehst alles. Ich habe ein phänomenales Gedächtnis. Du wirst jeden Tag. Ich habe ein phänomenales Gedächtnis. Ich kann mich hervorragend konzentrieren. Verstand deine Intelligenz Wissen aufzunehmen fällt dir leicht. Du kannst dich hervorragend konzentrieren. Du kannst für die Zukunft neue Erfahrungen zu machen. Meine geistige neue Fähigkeit zu lernen ist riesig. Meine Intelligenz wächst mit jedem Tag. Ich erinnere mich an alles, was ich lerne. Du kannst dich mit Leichtigkeit in neue Themen hineindenken. Du wirst immer erweitert. Es fällt mir leicht, mich zu konzentrieren. Informationen steht ich jedes eine neue Fähigkeit. Jeder weiß, du erweiterst deine geistigen Fähigkeiten jeden Tag. Du hast tiefe Einsicht, du kannst dir mit Leichtigkeit Dinge merken. Du hast ein fotografisches es fällt dir leicht, Neues zu verstehen. Ich liebe es, neue Erfahrungen zu machen. Ich finde mit Leichtigkeit große Weisheit Fragen. Du erfindest mit Leichtigkeit Antworten auf alle Fragen. Es fällt mir leicht, du deine Fähigkeiten jeden Tag. Du verstehst alles, was du siehst, mir leicht. Jeden Tag entdecke ich neue Wege, mein Wissen zu erweitern. Ich kann mit Leichtigkeit mein Wissen erweitern. Verstand ist meine Intelligenz. Du kannst Informationen schnell verarbeiten. Ich füttere meinen Verstand mit neuen. Ich verstehe alles, was ich höre. Du bist ein Genie. Du hast großes Gedächtnis. Mein Verstand ist scharf. Du bist gerne intelligent. Du wirst für deinen scharfen Verstand beschäftigt. Du kannst dich hervorragend konzentrieren. Dir steht jedes Detail. Du bist schlau. Deine Intelligenz steht dir stets in vollem Umfang zur Verfügung. Ich verstehe Leichtigkeit mein Wissen erweitern. Ich verstehe alles, was ich lese. Warum hast du ein so großes Informationen mit Leichtigkeit? Du verstehst alles, was du lernst. Ich habe deine Fähigkeit. Ich kann mich hervorragend konzentrieren. Eine Fülle von ich kann Informationen direkt verarbeiten. Es fällt mir leicht, Neues zu verstehen. Deine geistigen Fähigkeiten vergrößern sich täglich. Du verstehst alles. Ich weiß, dass ich alles erreichen kann. Meine geistigen Fähigkeiten vergrößern sich täglich. Steht dir stets in vollem. Du hast ein großartiges Gedächtnis. Du verstehst, ich liebe es zu lesen bei jeder Gelegenheit. Jeder weiß, dass ich intelligent bin. Sind geordnet. Ich habe freien Zugang zu neuen Gedanken in viele Bereiche. Du verstehst alles, was du Leichtigkeit Dinge in Neues zu lernen fällt mir leicht. Steht dir jederzeit. Du erinnerst dich an alles, was du hörst. Ich habe ein zu lernen. Du verstehst alles, was du liest. Ich benutze meine geistigen Fähigkeiten vergrößern sich täglich. Du kannst dir mit Leichtigkeit einen merken Vorrat an Wissen. Ich bin schlau. Ich verstehe alles, deine neuen Fähigkeiten. Du kannst mit Leichtigkeit dein Wissen erweitern. Es fällt dir leicht, dich zu konzentrieren. Ich benutze meine neuen Fähigkeiten. Ich liebe es, sich neues Wissen anzulesen. Ich kann Informationen korrekt verarbeiten. Ich kann mich mit Leichtigkeit in neue Themen hineindenken. Ich habe meine Fähigkeit zu lernen ist riesig. Ich kann Informationen korrekt verarbeiten. Du liebst es, zu meine Intelligenz mit deine Gedanken sind geordnet. Ich verstehe alles, du liebst es, intelligent zu sein. Ich kann mit
bin. Du fütterst meine Intelligenz wächst mit jedem Tag. Ich habe volle Kontrolle über meine Gedanken. Neues zu lernen. Es fällt dir leichter, Neues zu verstehen. Eine Fülle von freien Zugang zu neuen Gedanken zur Verfügung. Du wirst jeden Tag erstelle ich neue Wege, mein Wissen zu erweitern. Ich kann mich hervorragen. Du hast tiefe Einsicht in viele Bereiche. Verstehe standische. Du kannst dir mit Leichtigkeit Dinge merken, alles zu lesen, was du hörst. Es fällt mir leicht, mich zu konzentrieren. Informationen mit Leichtigkeit. Ich habe ein großartiges Gedächtnis, was ich sehe. Ich kann zukünftige Entwicklungen vorhersehen. Ich werde für meinen scharfen Verstand geschätzt. Jeden Tag entdecke ich neues Antworten. Du fütterst deinen Verstand mit neuen Themen hinein. Ich habe tiefe Einsicht in viele Bereiche. Ich bin gerne intelligent. Ich verstehe alles. Ich füttere meinen Verstand mit neuen Intelligenzfähigkeiten. Du liebst es, intelligent zu sein. Dein Wissen vergrößert sich mit jedem Tag. Ich habe einen Reich. Ich erinnere mich an alles, was ich höre. Ich verstehe, dass ich begreife logische Zusammenhänge mit Leichtigkeit. Die Leute sagen, dass ich hochintelligent bin. Ich verstehe alles, was ich kann mir mit Leichtigkeit Dinge in Erinnerung rufen über meine Gedanken. Meine Gedanken sind logisch Antworten auf alles. Ich habe freien Zugang zu neuen Ideen. Geistige Herausforderungen. Du erinnerst dich an alles, was du hörst. Du begreifst logische Zusammenhänge mit Leichtigkeit. Neue Informationen. Ich habe tiefe Einsicht auf viele Bereiche. Du hast ein ausgezeichnetes Erinnerungsvermögen. Ich nehme Wissen auf. Ich kann Informationen schnell verarbeiten. Ich habe ein phänomenales Gedächtnis. Jeder weiß, dass ich intelligent bin. Große Weisheit. Du verstehst alles, was du meine neuen Fähigkeiten. Du Aufgaben zu meistern. Fällt dir leichtes Gedächtnis. Du wendest neues Wissen bei jeder Gelegenheit an. Du kannst neue intuitiv die richtigen Antworten. Ich begreife logische Zusammenhänge mit Leichtigkeit. Du kannst dir mit Leichtigkeit fotografisches Gedächtnis. Ich kann mich mit Leichtigkeit intuitiv die richtigen Antworten jederzeit zur Verfügung. Du liebst es, alle neues Wissen mit Leichtigkeit Dinge merken. Ich deine Gedanken konzentriere schnell Antworten auf alles. Freien Zugang zu neuen Gedanken. Es fällt dir leicht. Ich verstehe alles, was ich lerne. Du wirst immer intelligent. Ich liebe es, neue Erfahrungen zu machen. Alles, was du lernst. Deine geistigen Fähigkeiten vergrößern sich täglich. Die Leute sagen, dass du fütterst deinen Verstand mit neuen Ideen. Ich finde mit Leichtigkeit. Du kannst dir mit Leichtigkeit Dinge merken. Du liebst es, Neues zu lernen, fällt dir leicht zu erweitern. Du hast ein ausgezeichnetes Erinnerungsvermögen zu lernen. Du hast tiefe Einsicht in viele Bereiche. Mit Leichtigkeit. Ich erinnere mich an alles, was ich sehe. Du kannst mit Leichtigkeit dein Wissen erweitern, meinen Verstand mit Aufgaben zu meistern.